Den Blick kenne ich. Kennst du Lil Ernie? Wir haben schon überlegt, ob seine Band hier spielt, aber seit 2 Tagen hat ihn keiner mehr gesehen. Angeblich kifft er gern draußen im Bayou mit ein paar weißen Jungs. Wie ich höre, ist einer von denen der Dixie-Junge, den du verjagt hast. Scheiße. Wahrscheinlich haben sie sich an Lil Ernie vergriffen. Die Dixies wollen immer ein Zeichen setzen. Ich fahr da mal rüber, mal sehen, ob ich Lil Ernie aufspüren kann. Ich mache mir Sorgen um Lil Ernie. Schau mal bei ihm vorbei, ja? Lass uns diese Ficker hier am Hafen platt machen. Muss nicht weiterreden. Bin schon unterwegs. Du hast zu viele falsche Entscheidungen getroffen. Und gerechtes Feuer regnete vom Himmel. Der Kleine ist hier. Alles easy, das war klasse. Kommt her. Wirklich fantastisch. Idiotisch, Penner. Na, Schlafwache. Oder Zeit, verdammt. Runter, bevor du erwischt! Alles easy, das ist der Scheiße! Scheiße! Ich sagte doch, du sollst dich nicht mit mir anlegen. Du weißt zu viel. Bruder, du musst mich gehen lassen. Scheiße, du bist doch Sammys Junge. Hey, Lil Ernie. Alles gut? Nichts, was ein Schluck Whisky nicht kuriert. Ich sag dir was. Diese Dixie-Jungs wollten deinen Arsch. Ja, den Eindruck hatte ich auch. Aber ich hab mir gesagt, Lil Ernie, Sammy Robinsons Junge lässt dich nicht im Stich. Wohl nicht. Bist du sicher, dass du gut nach Hause kommst? Oh ja. Und sag mir und den Jungs Bescheid, wenn wir in Sammys Bar spielen sollen. Hey, also, ich finde, wir sollten unsere ganze Arbeit präsentieren. Ich weiß, wir haben geöffnet, aber ich will, dass die Türen für das ganze Hollow offen stehen. Alle sollen sehen, dass das hier dein Laden ist. Sehe ich auch so. Hör mal, ich bin stolz auf das, was wir hier geschafft haben. Lass uns eine große Eröffnungsparty schmeißen. Okay, warum ziehst du dich nicht um? Komm wieder zu mir, wenn die Party steigen soll. Ich möchte dir einfach für das danken, was du für meine Rosie getan hast. Tut mir leid, ich... Ihr ging es unter Doucette ganz schön dreckig. Wegen dir ist mein Kind jetzt frei. Keine Sorge, sie ist wohlauf. Ich wollte dir nur einfach sagen, dass mir das, was du getan hast, sehr viel bedeutet. Wie sieht's aus, Vater? Als hättest du das ganze Hollow heute Abend hier. Entspann dich, mein Sohn. Sei stolz auf das, was du geleistet hast.
haben wir die Dixie-Jungs zum letzten Mal gesehen, Mr. Clay. Ich weiß einfach, dass die seit der Wiedereröffnung nur Ärger gemacht haben. Wir werden die Dixie-Mafia nicht los. Aber weißt du was? Uns werden die genauso wenig los. Diese Leute wollen eine Rede hören. Bist du bereit? Die meisten von euch kennen mich ja. Und falls nicht, ich bin Lincoln Clay und ich bezahle den ganzen Spaß hier. Wem der Dank allerdings tatsächlich gebührt, ist Lily Robinson. Tante Lily, komm doch mal. Mein Bruder Sammy war ein komplizierter Mensch. Er war sicher nicht perfekt, aber er tat etwas Besonderes. Er schnitt sich selbst ein Stück aus dieser Stadt heraus. Einen Teil von New Bordeaux, wo ein Schwarzer das Sagen hatte. Wir eröffnen Sammys wieder, damit es auch in Zukunft im Hollow Läden gibt. Von Schwarzen für Schwarze. Diese Stadt kann sich gegen uns wenden oder uns vergessen. Aber wir wollen einen Teil davon für uns. Jetzt und in Zukunft. Danke. Was gibt's noch? Ich bin kein großer Redner und ihr wollt sicherlich alle in Ruhe weiterfeiern, aber ich weiß, Sammy wäre froh, euch heute alle hier zu sehen. Also hebt euer Glas auf sein Wohl. Und auf alle, die wir verloren haben. Pur Sammy! Pur Sammy!